Foto, nein. Du weißt aber schon, dass du das nicht darfst. Also du glaube ich, du spinnst. Das können wir. Gehst du da weg? Gehst du weg? Du kannst was abhaben, aber nicht alles. Ich glaub's ja. Die traut sich was. Hm? Ist schon recht, gell? Aber das Ragout muss erst nur heiß gemacht werden. Aber kalt schmeckt es natürlich auch, das ist klar. Scheinbar ist es besser als Katzenfutter.